Ich bin so unglaublich froh, jede Entscheidung meines Lebens bisher so getroffen zu haben, denn jetzt stehe ich hier mit dir. Ich glaube, ich sage schon sehr oft, aber du kannst dir nicht vorstellen, wie sehr ich dich liebe. Ich sage zum einen Ja zu dir und dein gemeinsames glückliches Zusammenleben mit dir und das für immer, wie in guten sowie in schlechten Zeiten. Zum anderen sage ich aber auch Ja zu der Grundsteinlegung für die Gründung einer eigenen Familie. Woom-Hass? In Werner Blut will ich nur eins und das bist du! Out!